Mein Name ist Silvan Klaudrath. Ich bin quer durch Deutschland gereist, um mich mit den spannendsten Führungspersönlichkeiten Deutschlands auf einen Kaffee zu treffen. Heute bei Culture Coffee Florian Westphal, der ehemalige CEO von Ärzte ohne Grenzen. Florian, vielen Dank, dass du uns eingeladen hast. Ich habe mich echt gefreut auf das Gespräch heute, also wie auch wenige andere, weil ihr halt auch einen tollen Social Cause natürlich habt. Und habe überlegt, was kann ich überhaupt für Fragen stellen. Und dann habe ich mich gefragt, ihr seid ja bestimmt in echt vielen Krisensituationen unterwegs. Und ist dir das schon mal passiert, dass du irgendwo auf dem Job sozusagen unter Beschuss standst? Also hast du schon mal Schusswechsel erlebt? Also glücklicherweise nie direkt unter Beschuss. Das versucht man ja logischerweise auch zu vermeiden. Ne? Ja. Also, und das Letzte, was wir wollen, ist tatsächlich auch irgendjemandem die Erwartung zu geben, dass das vorkommt. Wir sind keine Cowboys. Ja? Also das ist auch wichtig. Ich habe durchaus Situationen gehabt, wo es sozusagen in der Nähe Schusswechsel gegeben hat. Und einmal in der Zentralafrikanischen Republik mussten wir uns auch tatsächlich mal etwas länger da auf dem Boden ein bisschen verstecken. Da hatten wir Glück, weil das war direkt neben so einem Checkpoint, der damals noch von der französischen Armee da gehandelt wurde. Und da waren wir relativ sicher. Das war wie immer wie häufig, so eine unklare Situation, wo einfach einige hundert auch jüngere Männer unterwegs waren, alles so ziemlich aufgeregt und angespannt. Und da war es dann doch echt auch ein gutes Gefühl, diese tatsächlich sehr erfahrenen Soldaten dabei zu haben, die auch ohne Waffengebrauch diese Situation dann wieder so ein bisschen abgekühlt haben. Aber glücklicherweise war das die Ausnahme. Und tatsächlich würde ich sagen, eigentlich was einen in diesem Job sehr viel mehr mitnimmt, ist tatsächlich so die direkte Konfrontation und Auseinandersetzung mit dem Leiden von Leuten. Also mit dem, wie man einfach sieht, dass vor allem, was Konflikte vor allem einfach im Leben von Menschen wie du und ich anrichten und das Leben tatsächlich oft total zerstören. Das nimmt einen persönlich eher mit. Du sprichst ja gerade auch von Konflikten. Also ich habe mich auch vorher gefragt, ob ihr viel in Kriegssituationen seid oder eher wo Armut ist, oder ist das überhaupt voneinander trennbar? Also Naja, sehr oft überschneidet es sich natürlich, weil natürlich ja Kriege von allem anderen abgesehen halt auch leider für Armut sorgen. Ne? Und leider ja auch die Lebensgrundlagen von Menschen einfach sehr oft fast zerstören und damit natürlich auch die Wirtschaft lahmlegen von ganz vielen Ländern oder Gebieten. Aber vorrangig versuchen wir schon als Ärzte ohne Grenzen sicherlich den Opfern von bewaffneten Konflikten zu helfen. Das hat auch viel damit zu tun, dass das ja ganz oft Situationen sind, in denen es einfach extrem schwierig ist zu arbeiten. Nicht nur wegen der Risiken für die Mitarbeitenden, aber auch weil die Logistik sehr anspruchsvoll ist. Das ist sehr teuer. Man braucht auch eine Menge Erfahrung. Und ich glaube, eine gewisse kritische Größe, um im Land wie Südsudan oder im Kongo arbeiten zu können, wo man dann tatsächlich vielleicht bis zu Flugzeugen sozusagen alles mit bereitstellen muss. Und das ist nicht für alle möglich. Und ich glaube, es ist aber extrem wichtig gerade, dass auch in diesen Situationen tatsächlich internationale, unabhängige Hilfe geleistet werden kann. es erinnert mich ein bisschen an ein Gespräch, was ich letztens hatte, einfach weil es so ein starker Kontrast ist mit Olaf Koch, das ist CEO von der Metro-Gruppe, saß ich zusammen. Total tolles Gespräch und er hat super sympathisch und authentisch erzählt, wie stolz er eben gerade auf den Purpose der Firma ist. Wenn man jetzt in deiner Position ist, wirkt nicht die normale freie Wirtschaft total schnöde? Ich meine, so ein Purpose, halt Handel zu betreiben im Vergleich zu Menschenleben zu retten, ist ja wirklich was ganz anderes. Also das ist was ganz anderes, aber ich würde die Sachen nicht so gegeneinander aufwiegen. Also ich finde es tatsächlich, ich habe selbst nie in der freien Wirtschaft gearbeitet, ne? Aber ich finde es tatsächlich immer total spannend, auch die Möglichkeit für die Auseinandersetzung zu haben mit Leuten, die das tun und tatsächlich auch eben zu entdecken, wie stark die Motivation da ist, für Leute in ganz verschiedenen Lebensbereichen tatsächlich ihre Ziele zu erreichen. Und übrigens muss man da dazu sagen, das, was ich gerade erwähnt habe, von wegen komplexe Logistik etc., das ist ja total spannend, was freie Unternehmen da leisten. Wovon ich gerade gesprochen habe, ich meine Coca-Cola zum Beispiel, die schaffen das in fast all den Ländern, wo wir arbeiten, auch zu arbeiten. Also da kann man tatsächlich eine ganze Menge lernen. Es gibt Unternehmen, die extrem gut darauf vorbereitet sind, auch in wirklich schwierigen Umfeldern
zu arbeiten. Da gibt Das es ist ja echt diese, interessant. glaube ich, die Negativbeispiele auch, also zumindest Ja, auf in jeden Fall. der Empfindung für mich negativ, dass halt Companies wie KFC oder Pizza Hut dann halt das Militär in bestimmten Regionen versorgen. Und Ja, oder auch noch konkreter, ich meine, wir haben ja zum Beispiel, wir sind sehr offen gegenüber auch Firmenpartnerschaften und Unternehmen. Wir ziehen eine Grenze natürlich bei Unternehmen, die vor allem in der Waffenproduktion tätig sind oder auch in der pharmazeutischen Industrie, oder natürlich auch sozusagen Alkohol etc. verkaufen, weil das natürlich mit unserer medizinischen Identität nicht einhergeht. Und da müssen wir dann auch manchmal darauf achten, eine gewisse Unabhängigkeit zu wahren. Aber ansonsten sind wir sehr offen gegenüber dem Kontakt mit Firmen, sei es hier in Deutschland oder auch in den Einsatzländern. Also, weil dieser Dialog muss ja auch stattfinden und ich glaube, also wir können auch eine ganze Menge lernen und das sollten wir auch versuchen, auf jeden Fall. klingt super, wie du das beschreibst. Wenn ich nochmal versuche, auf dich zurückzukommen, ein bisschen habe ich auf der Lebenslauf natürlich geschaut und du hast ja lange in PR gearbeitet, jetzt arbeitest du hier. Hast du eher das Profil eines Managers, eines humanitären Helfers, eines ärztlich Bewanderten? Also wie stelle ich mir eigentlich dein Führungsprofil so vor? Also ich hoffe so ein bisschen von all dem. Tatsächlich, ich glaube, ich bin so in vielerlei Hinsicht ein ganz typisches Journalistenprofil. Ich bin eigentlich so ein Generalist. Also ich bin jemand, der sich für extrem viele Sachen interessiert und der, glaube ich, auch ganz gute Fragen zu vielen Sachen stellen kann. Aber ich bin eigentlich nirgendwo so richtig Spezialist. Und ja, ich komme schon sehr stark aus der Kommunikation. Ich habe mich für den Journalismus vor allem wirklich für Radio begeistert. Bin viel Du hast ja mehr, eine Radiostimme, so, oder? ja, ich bin viel mehr so ein Stimmmensch als ein Bildmensch. Ne? Und habe das daraus her entwickelt und finde dann letztendlich auch tatsächlich, dass so für meinen Führungsstil und eigentlich auch, wie ich mich wohlfühle, diese Kommunikation eine extrem große Rolle spielt. Und was hier einfach toll ist, ist, dass letztendlich, also vor allem toll, manchmal auch frustrierend, dass in dieser Organisation, die ist eigentlich sehr demokratisch. Hier wird sehr viel diskutiert und sehr viel Meinung ausgetauscht und das ist extrem bereichernd, manchmal auch frustrierend, weil dadurch einige Sachen echt ein bisschen länger dauern, als ich das gerne möchte. Das gibt's auch. Ja, logisch. Also ich bin tatsächlich eher so diese Generalistenschiene und versuche eigentlich, ich habe eine ganze Menge dann natürlich von Kollegen, aber auch so durch Coaching und auch Lehrgänge und so immer versucht dazu zu lernen und weiß auch, dass man auch verlässliche Strukturen schaffen muss als Führungskraft. Aber das habe ich eher hinter mir, also antrainiert. Also ich komme sonst sehr aus diesem so dynamischen, journalistischen Umfeld raus. Das ist der Stil, wo ich mich wohlfühle. Das ist eine super schöne Steilvorlage. In der Vorbereitung hatte ich auf dein LinkedIn-Profil geschaut und da hatte ich ein Testimonial gesehen, auch von einem Coach. Ich weiß nicht, ob das der ist, den du jetzt gerade ansprichst. Aber was mich interessiert hat generell, wie sieht eigentlich Coaching in eurem Business aus? Also sieht das anders aus oder ist das klassisches Business-Coaching dann? Ich denke schon, dass das Coaching bei uns natürlich sehr, sehr stark auf die Personalverantwortung, die Personalführung fokussiert ist. Weil letztendlich für eine Organisation wie die unsere ist tatsächlich diese Motivation der Mitarbeitenden und die auch als Führungskraft sicherstellen zu können, extrem wichtig. Wir können ja, um es mal ganz deutlich zu sagen, in puncto Gehalt und da können wir mit der freien Wirtschaft nicht mithalten. Aber die Leute kommen natürlich auch nicht deswegen hierher, sondern die kommen hierher, um hier zu arbeiten, weil sie sich mit den Zielen der Organisation identifizieren. Unser Coaching, unsere Führung muss darauf ausgerichtet sein, sozusagen diese Motivation echt zu respektieren der Mitarbeitenden und sie darin zu bestärken. Und insofern würde ich sagen, wir haben vielleicht in der Wirtschaft ist auch ein Coaching tatsächlich dann mehr fokussiert auf gewisse Ergebnisse erreichen. Bei uns ist das wirklich sehr stark auf das sich selbst managen und andere managen und führen fokussiert und sehr wichtig für uns. Was ich spannend finde, weil es einfach so fremd ist für jemand wie mich aus der normalen Privatwirtschaft. Wie funktioniert denn das? Also ich meine, ihr habt logischerweise eine Administration hier, die sorgt dann dafür, dass in Anführungszeichen die Einsätze funktionieren da draußen. Und da draußen sind dann ja Ärzte unterwegs. Ja. Die Ärzte, die sind ja aber wahrscheinlich nicht bei euch angestellt, oder? Genau, also das sind ganz viele Ärzte und Ärztinnen, natürlich auch anderes medizinisches Personal und tatsächlich auch nicht medizinisches Personal. Wir brauchen Logistiker, wir brauchen Finanzexperten.
Kommunikationsexpertinnen, wir brauchen auch Kommunikationsleute im Feldeinsatz. Und die stellen wir unter anderem ein. Das heißt, jedes Jahr gehen so in etwa 300 Feldeinsätze von Deutschland los, aber natürlich aus allen anderen Ländern auch. Und die sind dann so kombiniert in einem sehr internationalen Team. Aber in den Einsatzländern sind natürlich trotzdem 90% plus der Leute aus den Ländern selbst. Die sind bei uns beschäftigt, die Deutschen, mit deutschen Arbeitsverträgen, sozialversicherungspflichtig etc. Erstes Einsatzjahr ist praktisch Mindestlohn und danach gibt es dann schon so Gehaltsstufen etc. Es gibt ja auch Leute, die das relativ lange auch im Feldeinsatz machen und dann auch wirklich eine Karriere machen, ne? Also die auch wirklich Führungskräfte in den Feldeinsätzen werden. Das sind extrem anspruchsvolle, sehr spannende Herausforderungen. Also im Land wie Kongo oder Zentralafrikanische Republik dann auf einmal so ein Team zu führen, in so einer Konfliktsituation mit 200 plus Mitarbeitenden. Das ist auch vom Management her was ganz Außergewöhnliches, was man da auf sich nimmt. Das glaube ich total. Sehr vielschichtig. Da habe ich echt jede Menge Respekt für, was die machen. Also ich jetzt auch schon allein beim Zuhören auf jeden Fall. Sind bestimmt, die meisten sind wahrscheinlich Überzeugungstäter. Ne? Die sind auf jeden Fall Überzeugungstäter, aber es ist auch extrem spannend. Also man muss echt sagen, ne, weil die beiden Sachen kommen zusammen. Es kann nicht nur der Idealismus sein bei uns allen. Da muss auch schon und ist auch dabei auch der Gedanke, aber auch selbst voranzukommen, sich weiterzuentwickeln, was Spannendes zu machen, das Gefühl zu haben, zu lernen, ne, und weiterzukommen. Und es gibt ja auch natürlich häufig die Situation, dass die Leute dann irgendwann aufhören und auch rausgehen, auch in die Wirtschaft gehen oder für jemand anders arbeiten. Und das ist eigentlich als solches, auch wenn man die dann immer verliert, aber ist auch eine gute Sache, weil die bringen oft extrem viel gute Erfahrungen in andere Unternehmen und Organisationen dann mit rein. Das glaube ich. Ja. Ja.